Hi, ich habe ein iPhone 8, mein Handy ist runtergefallen und das Display war komplett zerstört, also wirklich absolut kaputt. Dann haben wir bei Google nachgeguckt, um so einen günstigen, coolen Laden zu finden. Diesen Laden hier gefunden. Der ist echt super, hat das in so 20, 30 Minuten repariert. Es sieht wieder komplett aus wie neu. Also ich würde es weiterempfehlen. Echt super.